So, servus und habe die Ehre wieder zu einer neuen Folge Viva la Movilusion Podcast. Mit mir im Studio ist der Corby. Hi Mike. Hi. Na? Servus. Alles fresh bei dir? Alles senkrecht, Junge. Ich hoff, bei dir aa. Ja, voll, ja, voll. Ich hab wieder mal einen großartigen Film uschan derfen, dieses Mal auf Drängen unserer Community hin. Okay, was hast du denn für einen Film angeschaut? Ja, Willy's Wonderland. Wahnsinn, den hab ich aa gesehen. Unglaublichen, redseligen Nicolas Cage. Also, es ist huiuiuiui. Und das ist echt eine coole Geschichte, weil wir haben ja so eine tolle Plattform, die heißt Steady, und da kann man ja uns, den besten Podcast der Welt, unterstützen. Unter anderem mit unserem dritten Abo, und im dritten Abo, da darf man sich Folgen wünschen, und die gibt's dann auch nur, ich glaub sogar nur für die Hörer vom dritten Abo. Ja, also das heißt, das hat sich, ich glaube, der Philipp gewünscht, und der hat gemeint, bitte redet's doch über Willy's Wonderland, und das machen wir jetzt heit. Das heißt, alles, was wir großartige Informationen in diesem Film haben und unsere ganzen Emotionen dazu, packen wir in diese Folge. Aber wie schon gesagt, ihr müsst dafür schon Steady-Abonnenten sein. Und Mike, also du hast es ja auch schon des Öfteren gesagt, du darfst es ja am liebsten ständig verschenken, weil sich dieses Steady-Abo ja wirklich lohnt. Absolut. Absolut. Nicht nur, weil ihr die guten Sachen dann hört, sondern auch noch, weil ihr euch nachher ins Herz von euren Liebsten reinschleimen könnt, wenn ihr so einen guten Podcast herschenkt wie uns. Ja, ja. Und ihr werdet es eigentlich gar nicht vorstellen können, wie es dann meistens hinter der Paywall dann abgeht. Also da geht's richtig rund. Eigentlich ist es fast grenzwertig, muss man schon sagen. Du, vor allem Urlaubszeit und so, es ist schön draußen. Leute, man kann trotzdem Podcast hören, auch am Weiher oder irgendwas. Habt ihr euer Drecks-Handy sowieso immer dabei. Macht das Steady-Abo, könnt die anderen Folgen auch noch hören, die ihr noch nicht kennt. Gebt's raus. Ja, genau. Was dafür. Genau. Ihr seid am Weiher, weißt du, macht erstmal Umfrage, hey, wer hat Bock, hier exklusive Steady-Folgen zum Hören? Alle, die sich melden, Fünfer kassieren und schon hat's das Ganze wieder. Du machst da Gewinn. Ja, genau. Das Ganze hat's wieder reingeholt. Ist doch super. Wow, super. Ja, also gut. Überlegt es euch. Dann darf ich sagen, tschüss, ihr lieben Freibier-Lätschen, und gleich hallo, liebe Steady-Menschen. Mike, du darfst auch noch Bye-bye sagen. Servus, pfiat euch.